Okay, Leit, habedere. E neie kreative Runden bei Creativerse. Pass auf, bevor mer irgendwas basteln, dät ich mol sagen, wir werden e bissel dekorieren. Denn da drinnen is noch e bissel kahl, oder? Für mein Geschmack. Da kannt e bissel mehr sei. Wo is mei Hub da? Pass auf, Mann, was hast denn an Deko? Oldtimer Lamppost. Ich glaub, die brauch ich net. Oldtimer TNT. Aha, sowas gibt's auch. Wo war das Deko? Mit dem da, dem Blumentopf. Da is auch e bissel was, gell? Geht schon. Bei der Blumentopf. Machen wir so uns, gell? Wie schaut der aus? Aha. Aber dafür bräuchte mer auch noch e paar Bleme, gell? Hey, ihr Blumen, wie schaut denn aus da? Bei der Platz hab ich net besonders viel. Und mein Villager, der läuft inzwischen, gell? Das hab ich e bissel ausprobiert. Eigentlich war's ganz simpel. Grad ich hab mich zu blöd angestellt. Pass auf, dann nimm ich jetzt en Kaktus, bringt der was? Ja, da gibst mer halt. Wobei, das geht net, oder? Ja, gar den Block mol net. Marrow Grass. Hab ich die schon gepflanzt? Ich glaub net, gell? Ja, bei der Blumentopf, wie schaut aus da? Das is mein Schwammerl, geht das auch? Tatsächlich. Aber die liegen drin, schön, wie das ausschaut. Werden geschissen. Hey, das, der Gummibaum. Dann schmeiß mer da einen her. Wildflower. Ja gut, e bissel Abwechslung, gell? Überall e bissel was. Da tust auch welche her. Beim Platz hammer. Die Cactusflower. Wobei, wenn wir den Kaktus da haben. Wie schaut das groß aus? Hört das Grass gefällig? Mit der Schnittlauch. Oh Gott, wart einmal. Da war der Block. Tundra Flower. Die passt besser. Dort im Kämmerlein mit der was um. Hier net, oder? Da drinnen muss auch nix grünen. Dort im Eckerl. Bei, wo bin ich? Wo is das? Bin ich da nicht immer? Bei, da noch e bissel groß. Ja, das is so klar, schön. Da war e bissel größer. Und Mann, wird das größer? Ja, net, gell? Wildwood Flower. Un dort droben, do braucht aa wos. Um jeden Preis, gell? Möcht den Blämmeduft do haben. Wobei, du siehst en gar nit. Ein Pflänzelein. Bei die Dwena. Do drum, bescheuert, oder? Pflänzchen. Wenn du den owwe hängen losst, wer tut denn sowas? Ich glaub, die halten di für deppert. Pass auf, dann losst das Graffe wieder do. Meine Kisten brauch ich noch drüben für den Bunker, gell? Do noch e Bettl. Ein Klopapier. Was hast du denn sonst noch an Deko? Einen Amboss. Do is ein bissel Stroh, das war für draußen. Der Hammerbenner. Wie wird denn der ausschauen? Dafür brauch ich Leder. Blau und Gelb. Und wenn ich bitten darf, ein Banner. Oder zwei. Alter, wie groß ist das? Also, nicht größer. Alter, ein Banner. Den hängt man do, ja. Ja, das ist der Hammerbanner. Fürs Hammerhaus. Der Bosshock-Banner. Aber da bräuchte man was mehr, oder? Hätt ich gesagt. Ja, oder ein Kiwi. Das is mit der Kondo. Wie groß ist denn der? Oha. Also, Buam, das macht sich gut auf der Farm. Nur die Frage, wo stell ich den hin? Da in den Garten. Steht er da gut? Hat er keine, wart, da, wart einmal. Jetzt bin ich im Wahn. Im Dekorierwahn. Ein Strohhaufe. Ja gut, mach mal. Bau mal drauf zu. Da kriegt er ganz einen Planwagen, gell? Da ein Bettverleger, schön. Von der Sau. Pass auf, Leder hab ich. Bosshock. Haben wir das? Jawohl. Das macht man auch. Hoppala, für das Kriegel brauchst du a Wasser. Pass uff, das war der Vorleger. Dann brauch ich noch Obsidian. Was für uns? Das da? Für ein Rädchen. Scheiße, kein Blut mehr. Pass uff, Strohhaufe. Ja gut, meine Schweine müssen noch weggehe. Das Gehege da is grad provisorisch. Bis ich en bissel Platz hab. Und dann ziehen die um. Möcht den da haben. Da en Haufe. Da schmeiß ich aa her. Damit e bissel nach Arbeit ausschaut. Geht das? Und dann schmeißt ma noch einen da oben. Hey, Villager. Ihr winkt schon. Das ist der Bauer Alois, der hilft mir. Und von dem krieg ich dann immer wieder so Krempel. Und das kannst verändern mit dem Tool da. Hätte auf der Taste N. Und dann kannst einstellen. Ja, es gibt auch mehr, aber die musst du freischalten. Hab mein Potion Maker. Der macht doch was anderes. Ja, da is Stroh. Stopp, bitte her. Ich mein, da her, nicht das. Das schaut schon e bissel mehr nach Farm aus, tät ich sagen. Und da macht ma nochmal einen Banner. Und du musst, ja? Ich muss schon, oder? Geh damit. Und einen Kübel brauchst du, ne? Da achte, da achte. Damit da Leben reikommt. Das, der Hammerbanner. Die Teetasse. Wie groß ist die? Oh Gott, wie. Aha, die kannst du herstellen. Un beim Bierkrug. Das is aber net so. Ein 3-Liter-Humpen. Un den schmeißt ma, wart emal, ins Regal. Sieht ma das a bissel, oder? Aber die ganzen Humpen do, jetzt hab ich's dabei. Do kann ich herstellen. Stehn do uff. Dann hab ich eem noch gehabt. Un der Sauschädel. Wenn ich den do hab vom Bitschi. Passt, oder? Macht Eindruck. Un der Schädel des Schweines. Un dieser mitten, schau, gell? Hängen ma do her. Da mein ich, hängt er gut. Passt, oder, Buam? So, pass auf. Die Kriegel loss ma do. Wart emal, den Kiwi, den hab ich aa noch. Wenn do en Kiwi hom. Steht do hier. Do kannst noch welche lossen, gell? Kann interagieren? Net, gell? Do stehen hier. Drum im Flüssigkeitenlager. Steht nur zwei hier. Passt schon. Aber ich bräucht fast noch einen Banner, oder? Fürs Gebäude do. Kann ich mir selber einen Banner erstellen? Wahrscheinlich net, oder? Bei der Fünfi. So, gib mir en Banner, Mann. Hey, der passt schon. Die kann do drum beim Bunker aa nimmer. Okay, Mann. Jetzt bauen ma, was möcht ich bauen? Ich glaub, ich geh jetzt ins Bett. Denn wir bauen jetzt eine Brücke, da die Song. Die wollt ich schon länger bauen. Bitte, ich komm jetzt. Meiten penn ich eh net. Un zur frühen Morgenstunde werd ich nummizimmern. Wie brot mag ich's denn? Auf jeden Fall bau ich aus Holz, gell? Hab ich Holzslabs? Hammer. Pass auf, die eine Fenster, wir haben das weg da. Die Slabs aus Holz. Aber bau ich direkt gradaus um, oder eins höher? Da brauch ich nur Treppen.